Zusammen, mein Name ist Jenny. Mein Name ist Flavia. Und herzlich willkommen zu unserem Türli Nummer 18. Heute gibt es Flavia fragt, Jenny tschotscht. Und verhext. Oh. Jenny, ich hoffe, ich spreche es richtig aus nachher. Was haltest du von Pimple Patches? Sagt man so? Also, ja, Pimple Patches. Das sind so, ich sage denen einfach Sticker, die man auf Pickel klebt. Ach ja, aber basically ist das das. Oder? Ja. Ich habe Pimple Patches auch schon gebraucht. Wirklich? Ja. Also so ein Stern? Nein, ich habe so durchsichtige Runde. Ja, aber ich meine nicht die. Ich meine wirklich die, die man sieht, offensichtlich. Finde ich ultra cool. Ich finde Normalize Pickel. Nein. Mit so einem Pimple Patch. So, es gibt so schwarze oder blaue oder gelbe. Ich finde, das sieht hure cute aus, so herzig, so ein Sternchen auf der Backe. Ja, auf der Backe. Aber oder nicht auf der Stirn oder auf dem Kinn. Nein. Ich find viel lieber so ein Sternli-Sticker statt ein eitergelben Pickel. Viel besser. Viel besser. So traust du dich auch auf ein Foto mit einem Eiterpickel. Nicht, dass das schlimm ist, sondern mehr so, es geht immer um das Gefühl, das man selber hat. Wenn ich einen Pickel habe, meistens sehen das andere gar nicht und ich denke, dass der begrüßt einem, wenn man mich sieht. Ja, aber wenn er den Stern drauf hat, ist dann tust du ja, also Ja, aber dann ist wie so das, was man selber dann wie grusig findet, das sieht man ja dann nicht. Man sieht einfach den Stern. Hey, findest du das komisch? Ja, ich habe es einfach letztes Mal in einem Video gesehen, in einem Reel bei einer, wo es nicht um Pimple Patches gegangen ist, sondern um ein Thema. Und es hat mich hure abgelenkt. Ich bin so gewesen, Ja, komm jetzt, so ein hure Sticker lenkt dich ab. Ja, er ist so da unten am Knie gsi und ich habe halt, also gell, für Leute, die nicht checken, dass das gerade ein Pimple Patch ist, also meine Mami würde so denken, hey, wieso ist jetzt das nicht Trend, sich Sticker ins Gesicht kleben? Die checken nicht, dass das in dem Fall. Ist ja egal, es müssen andere nicht alles checken immer. Ja, logisch, aber ich, nein, ich fühle es im Fall nicht. Mal, ich fühle es mega. Ich habe schon einmal überlegt, die zu bestellen. Weil ich kenne nur die durchsichtigen und die sieht man auch nicht. Also man sieht den Pickel dann halt wie durch. Und der füllt sich dann auch mit Eiter. Das ist ein bisschen hässlich, aber der Patch füllt sich dann wie mit Eiter. Du kannst dann zum Beispiel auch über Nacht drauf tun, am nächsten Morgen den abziehen. Und dann ist wieder Eiter vom Pickel in den Sticker übergewandert. Also ich hätte dann Milchstrasse, wenn ich da ganz viele Sterne an mein Knie an klebe. Ich dachte, was kommt die mit einer Galaxie? Aber ich habe jetzt gecheckt. Also, Die Sterne. Hey, nein. Ja, nein, ja. Und weil, ui, stell dir vor, ich ha öfter zentral auf der Stirn einen Pickel. Wenn ich jetzt dort einen Sticker ane tue, dann würden die Leute sagen, ja, hallo, wegen Indien und so. Was? Habe ich jetzt Nein, gedacht. das ist ja, nein. Du meinst, das ist ein roter Punkt. Das Ich weiss können die Leute schon. schon unterscheiden, glaube Ja, okay, ich habe ein bisschen weit gedacht, sorry. Nein, also, ich. Finde es cool. Also ich finde es cool, wenn man zu den Pickel steht, ja, aber nicht in dieser Art. Ich finde, Dann lieber einfach nicht schminken, dann ist er halt rot. Nein, der Patch hilft ja auch, dass der Pickel schneller abheilt. Weißt du? Aha. Das hat irgendetwas, einen Wirkstoff drin, der macht, dass eben der Eiter schneller rausgeht und dass er vielleicht schneller abheilt oder dass es keinen Pickel mal gibt. Das ist nicht nur Deko, das macht auch etwas. Weißt du, was ich meine? Ja, stimmt. Das Und dann habe ich jetzt finde ich- vergessen. Das habe ich vergessen, ja. Darum ist es cool, weil erstens kannst du es abdecken, zweitens, also weißt, vorher hast du müssen mit Concealer drauf, mit Schminke drauf, tätschen, um es zu verdecken. Und jetzt kannst du einfach so einen Pimple-Patch drauf tun und dann sieht es noch herzig aus und hat einen Wirkstoff. Nein, ich finde das nicht herzig. Also je nach Position, ja, auf der Backe, wow, es kann wirklich auch, es machen ja auch Leute schon sonst zum Schminken oder so. Aber nein. Also wenn du jetzt einen Pimple-Patch da unten hättest, ich könnte mich nicht konzentrieren, ich würde die ganze Zeit den Ja, anschauen. komm jetzt! Ja, echt? Es würde mich Nein. verwirren. Ich muss mich daran gewöhnen. Ganz ehrlich, es ist ja halt einfach, ich muss mich daran gewöhnen. Aber also, Ich kann nicht mehr. Vielleicht lässt sich von einem Pimple-Patch ablenken. Ja, also da bin ich nicht die Einzige. Das weiss ich. Du tust mich eigentlich darstellen, dass ich manchmal als Einzige so, ah, wie kann man nur? Und im Nachhinein höre ich, dass recht viel dann schon auch manchmal so Das ist ein bisschen mein Job, sich fühlen. dir zu sagen, ah, komm jetzt. Ja. Darum geht's ja. Wir machen jetzt da unten unter der Folgebeschreibung eine Abstimmung. Schreibt mal, ob ihr Pimple Patches so mit Sternchen cute fändet oder weird ablenkend. Ja. Gut, Da könnt ihr jetzt eure Meinung abgeben. Wir sind Das gespannt. Ist Team Flavia oder Team Jenny? Genau, Team Flavia, weird, what the fuck. Team Jenny, mol isch cute, let's go. Ja. Gut, dann würde ich sagen, sind wir durch mit dem Flavia fragt, Jenny judged. Und ich würde sagen, schaltet unbedingt morgen ein, beim 19. Türli. Langsam geht es am Ende zu. Yes. Aber ja, wir haben doch noch etwas bisschen im Petto für euch. Viel Spaß dann und bis morgen.